Moin Leute, willkommen zu einem neuen Video und ihr seht schon, es ist mit dem Tesla Model S Plaid und was ihr vielleicht auch schon da hinten seht, da seht ihr jemanden stehen, das ist der Uwe Kröger und eigentlich, ich glaube, ich muss ihn euch nicht vorstellen, Uwe Kröger, seit wie vielen Jahren machst du das jetzt schon hier? 7. 7 Jahren. Ja, 7 Jahre. Wir haben uns damals kennengelernt, weißt du noch, in Hamburg bei der Auslieferung in dem Hafen? Ja, stimmt, da warst du auch. Und danach war, relativ kurz danach, war ein Treffen nicht in Prag, in Rade. Ja. Da hatte ich auch ein Video gemacht. Das war eins meiner ersten Tesla-Videos, glaube ich. Und da war, du warst da und noch ein paar andere waren da. Dennis Withus. Stimmt. So die alten Kamele, ja. Stimmt. Genau, du bist seit Ewigkeiten dabei und hier guckst du dir regelmäßig Tesla an, wie da der aktuelle Status ist. Genau, als Kfz-Sachverständiger habe ich mir vorgenommen, mich nur noch um Tesla-Fahrzeuge zu kümmern, um die Zustände, und ich habe den End-of-Warranty-Check irgendwann mal erfunden, dass die Leute wissen können, wie ist mein Auto, wie ist der Status, was kann ich bei Tesla geltend machen, damit das Auto dann nach den 80.000 auch wieder top dasteht. Und das ist eigentlich mittlerweile das, was ich mache. Und natürlich den e-Cannonball. Stimmt, Achso, das ist nee, jetzt heute ein Doc nicht. Tesla, aber der Blitz ist auch dasselbe wie beim e-Cannonball, ne? Ja, genau. Schaut auch auf jeden Fall mal vorbei bei Uwe und bei Cannonball. Das Tesla Model S Plaid habe ich ja seit 31.12.2022, letztes Jahr war 22, also 1,5 Jahre, etwas drüber. Bin aber auch schon 50.000 Kilometer gefahren, jetzt in den letzten Wochen nicht so viel, vor 2 Monaten waren wir noch in Rumänien. Aber wir haben uns mal gedacht, ich komme mal bei dir vorbei und du guckst den Wagen einfach mal an, weil das doch schon einige Kilometer sind. Der Wagen war natürlich zwischenzeitlich mal bei Tesla. Es gab 1, 2 Sachen, die eben an den Anbauteilen gemacht wurden. Das Lenkrad wirst du sehen, da war ich schon mal da sollte das Neue da sein. Das war da nicht da. Da hat man mir gesagt, dass man ein anderes einbauen könnte, temporär, bis dann das Neue da ist. Und so weiter und so fort. Ich habe meins behalten, weil ich brauche nicht zwischenzeitlich was. Das ist so eine bekannte Sache. Die Anbauteile wirst du ja auch gleich sehen. Werden wir auch noch mal drüber sprechen, wie das jetzt da ist. Aber was ich noch mal spannender finde, ist eben Aufhängung und solche Sachen. Klar, wir prüfen das Auto auf Herz und Nieren. Wir gehen auch nachher in den Akku rein. Da kann ich dir auch schon sagen, ob du ein Heizer bist oder ob du sparsam fährst. Also. Ich hatte schon ganz viele Plätze hier, schon über 20 Stück. Und habe natürlich auch die Werte und konnte immer sehen, okay, wie sind die gefahren. Man kann das auch gut vergleichen. Und auf jeden Fall immer spannend. Vor allem die Probefahrt ist immer spannend, weil das Ding ja nun echt Punch hat. Ne? Starten wir einmal, würde ich sagen. Ja, wir fangen mit Probefahrt an. Oh, sehr gut. Ja. Für hochwertiges Zubehör für euer Tesla Model Y und 3 schaut einmal bei uns im Shop for Tesla.com vorbei. Dort findet ihr auch Gummimatten von unserer Marke Tobi Fair, die wir in Deutschland produzieren. Die sind wirklich sehr passgenau und wir haben sie gerade nochmal verbessert, indem wir jetzt 2 verschiedene Varianten, einmal die Premium-Gummimatten und die Allwettermatten anbieten. Also schaut einmal vorbei im Shop for Tesla.com. Das unterstützt uns auch hier auf dem Kanal. Das ist das neueste Update? Ja, das ist das 26.7, ja. Das habe ich gerade bei meinem runtergeladen. Ich habe ja auch ein Palladium, so heißt die Baureihe hier. Und ich sehe aber gerade, dass das hier kenne ich noch nicht, dass ich hier das steuern kann, heizen und kühlen. Wie gesagt, bei mir wird es gerade runtergeladen. Ich gucke mir das heute Nachmittag an. Das ist also ganz frisch. Play-Doh heißt er. Play-Doh, ja. Ja, dann schauen wir noch mal, was wir hier für Daten haben. Damit fängt es immer an, dass ich mir aufschreibe, was du hast, damit ich das Auto später auch zuordnen kann in meiner Datei. Was sich da aber wieder festgestellt hat bei dem Software-Update ist, dass das Model S doch oder Model S und X etwas stiefmütterlich behandelt werden. Denn bei den 3 und Y wurde ja auch das Menü für Klimasteuerung überarbeitet. Ja. Hier wieder nicht. Ja, das ist das, was ich gerade vermutet habe, aber das hier, das kenne ich so nicht. Das ist aber da. Ich meine... Ich kenne das nur hier, dass es da ist und dass du hier einstellen musst. Ja? Ach so, nee. Diesen Shortcut, den kenne ich nicht. Du kannst es dir von hier oben runterziehen. Und dann dahin machen? Dann ist es da. Ja, gut. Das habe ich tatsächlich noch nie gemacht. Genau, aber halt... Stimmt, ja. Du kannst ja alles darunter ziehen aus diesem Interface, ne? Genau. Du kannst jetzt auch das hier mit runternehmen, wenn du willst, den Energie. Ja. Ja, das wusste ich. Aber ich bin tatsächlich nie drauf gekommen, die Sitzbelüftung darunter zu ziehen. Gute Idee, werde ich machen. Also ich hatte auch einmal die Yoke-Heizung unten, das blieb nicht da. Also genau wie momentan speichert er nicht einen Favoriten, das verstehe ich nicht. Ich hatte einen neuen Favoriten angelegt und den hatte ich jetzt schon 3-mal neu hinzugefügt. Der war immer wieder weg, das war keine Ahnung. Aber es ist, wie gesagt, wir haben ja auch bis heute immer noch keinen durchschnittlichen Verbrauch der letzten 50 Kilometer. Ne, das, was du unter Energie hier oben bei Model 3 Y hast. Ja, gibt's nicht. Ne? Haben wir bis heute... Halt, über Trip kannst du halt gucken, dann musst du halt immer deine
muss man mal zurücksetzen. Aber wenn ich mir das angucke, 195, das ist doch ein super Verbrauch bei den letzten 7.400 Kilometern. Ja, wir waren auch... Das ist top. Also das Model S ist, also Palladium, mit den 2 permanent erregten Motoren, ist extrem sparsam geworden für so ein großes Auto. Und also das wirst du dann bei, wenn du die mit Batterie, wenn du Batterie auslegst, dann wirst du es vielleicht sehen. Ich bin jetzt auch wieder hier nach Lübeck auch einmal vollgetreten bis 2,30 oder so. Ne? Das geht ja auch schnell, das sind ja nur ein paar Sekunden. Eben, ich schon ihn nicht. Ja, gut. Ich prüfe natürlich während so einer, also das für viele bitte abnehmen, denn dieser Klebstoff hier, ja, der ist jetzt noch schön abnehmbar, aber der bleibt irgendwann, wenn das länger drauf bleibt, auf dem Spiegel. Ja, okay. Und dann kriegt das mal sauber. Okay, also nimm die bitte ab. Okay. Es nervt irgendwann. Ich weiß, man möchte das immer so lang wie möglich neu. Das hat Laura definitiv schon abgemacht. Ja, schlaues Mädchen. Ich bin da nicht so. Und jetzt prüfen wir hier die ganzen Sachen wie Fensterheber, Motoren. Da muss man sich schon wundern, was da manchmal rauskommt. Wir hatten hier schon knapp 4.000 Tesla-Fahrzeuge auf der Bühne in den letzten Jahren. Was es alles für Mängel gibt und was es nicht für Mängel gibt. Das ist wirklich unglaublich. Wie bist du zufrieden mit dem Yoke-Lenkrad? Ich liebe das. Ich liebe es auch. Ich würde nie wieder ein anderes haben wollen. Und auch mit fehlenden Lenkstockhebeln fantastisch, oder? Ja. Wenn du mit so einem Auto 800 Kilometer gefahren bist, setzt dich in ein herkömmliches Auto, drückst du auf ein Airbag, um zu blinken. Ne? Ja. So schnell geht das. Ja. Also ich finde es komfortabler, ne, weil ich meine Hand einfach immer am Lenkrad habe und nicht umgreifen muss. Wegen der Totwinkelkamera blinke ich auch jedes Mal. Ich blinke wegen jeder Kleinigkeit. Selbst, also an manchen Stellen, wo man wahrscheinlich nicht blinken sollte, blinke ich, wenn kein Auto da in der Nähe ist, was das verwirrend sehen könnte, um einfach die Kamera zu haben. Ne? Also wenn zum Beispiel, wenn man so eine spitze Auffahrt auf eine Straße hat, dann blinke ich rechts, um einfach zu sehen, ob da ein Auto kommt, damit ich nicht mit dem Kopf verdrehen muss. Ne? Genau. Ist das nicht doof? Eigentlich, also Schulter, für alle da draußen, bitte niemals vergessen, Schulterblick ist lebenswichtig. Ja. Aber also ich habe mich mittlerweile so dran gewöhnt, dass ich nicht mehr mache, weil ich aber eben das visuelle Feedback habe. Ja. Ich sehe genau das, was ich sehe es sogar besser, weil ich nicht die B-Säule und C-Säule im Weg habe. Ja, aber nein. Doch. Nein. Bitte trotzdem einmal gucken noch, wenn du Spurwechsel machst und so. Ja, okay, Spurwechsel, ja. Ich bin ja bei dir, ich verstehe es ja. Aber es hat mir aber auch schon häufig den Arsch gerettet, muss ich sagen, die Kamera. Ja. Gerade bei so Autobahnauffahrten, wo du im Außenspiegel nichts siehst, wo du bei der Auffahrt nichts gesehen hast und dann quasi eigentlich fast rüberziehen willst, dann blinkst du und dann siehst du, das plötzlich doch ein Auto. Also gut, das hätte der Wagen dann im Zweifel auch gemerkt und so weiter und so fort, aber ich liebe es aber, Totwinkelkamera. Beste Feature. Fahrwerk standardmäßig auf niedrig würde ich an deiner Stelle einstellen, weil je niedriger er ist, desto weniger verbraucht er. Aber ist das, also früher war es so, dass das nicht gut fürs Fahrwerk war, oder? Oder für die Antriebswelle? Antriebswelle, ja. Wurde aber geändert. Also Tesla würde das dir nicht empfehlen oder anbieten, wenn es nicht auch gut wäre. Ja. Plättreifen, Plättreifen gehen schnell. Das gibt es viele Videos auch aus Amerika, wo die Leute es kaum schaffen, mehr als 20.000 Kilometer mit einem Satz Hinterreifen zu fahren. Ich weiß nicht, wie es bei dir ist. Werden wir sehen, aber ich meine, also der Reifensatz, mit dem wir jetzt fahren, der wird 35.000 Kilometer haben. Also es ist ein Sommerreifen, ich habe Winterreifen noch. Ja. Der sollte eigentlich okay sein. Okay. Ja, also ich finde, das war, also am Anfang hatte ich das auch auf niedrig, weil ich den Wagen dann auch schöner finde nochmal. Ist ja quasi eine Tieferlegung. Aber ich habe es dann irgendwann ausgeschaltet wieder. Die Dichtung frisst sich hier auch wieder in den Himmel. Ich muss ab und zu mal rausholen, weil sonst wird die Beschichtung, die Alcantara-Beschichtung von der Trägerplatte gelöst. Also hier vorne, das... Ja, genau. Einfach mal rauspulen, dass sie wieder normal überlappend aufsitzt. Das machst du so einmal die Woche. Genau so. Okay. Weil der popelt sonst irgendwann die Beschichtung raus und dann hängt die hier so runter. Also habe ich schon ganz oft gesehen bei älteren Models. Das sind leider Sachen, die ich bis heute nicht verstehen kann, dass wenn man so ein Palladium weiterentwickeltes Fahrzeug entwickelt, dass man das nicht einfach mal die Leibung dieser Dichtung um 5 mm vergrößert, dann würde es nicht mehr passieren. Wird einfach nicht gemacht. Ja, aber du weißt ja, Tesla ist wie Apple, ne? Die Autos sehen die Phones sind von außen alle gleich aus, aber innen ist alles anders. Oder Boeing. Ne? Ein alter 747 sieht heute immer noch so aus, aber es ist ein ganz anderes Flugzeug. Ja. Und leider hat sich das aber nicht unbedingt bei allen Flugzeugen zum Besseren entwickelt. Nee, das stimmt. Anderes Thema. Ja, so, wie fährst du denn hier überhaupt gerade?
immer im Plaid. Immer im Plaid, okay, ja. Alles klar. Ich habe mir tatsächlich, jetzt lasse ich mal den Opa raushängen hier, ich fahre tatsächlich fast nur noch ein Lessig. Echt? Okay. Reicht mir vollkommen aus. Und na gut, Akkutechnologie ist ja so mein Steckenpferd. Es ist halt gut für den Akku, wenn du ihn nicht so viel abforderst, ne? Ja, oder nicht so schnell so viel. Das ist schon geil hier, kann ich ja auch. Ich habe nur den Long Range, ist ja der alte Performance. Ja, genau, eben. Das ist und das reicht unfassbar schnell. Ja, genau. Und dann natürlich in meinem X. Ist auch ein unfassbar geiles Auto. Also, ja. Du, ich kann dir sagen, warum ich X und nicht mehr S fahre. Weil X ist damals ja die Weiterentwicklung des S gewesen. In vielen, vielen kleinen Bauteilen, vielen kleinen Details ist das Auto für mich besser als ein S. Deswegen habe ich nichts. Ja, glaube ich auch. Also, ne, auch also Soft Close und solche Geschichten finde ich. Mit Ansage oder ohne? Ja, mach ruhig, wie du machst. Ich bin zwar selten Beifahrer hier gewesen, aber ich hoffe, ich habe mich irgendwie halbwegs dran gewöhnt. Okay. Antriebswelle rattert ein bisschen, ne? Ja, das ist aber, glaube ich, eine Sache. Gefühlt hat er das von Anfang an. Deswegen habe ich das immer für normal empfunden. Aber deswegen ist gut, dass du da jetzt einmal drin sitzt, weil du kannst genau sagen, ob es normal ist oder nicht. Aber normal, man hört es eher, wenn man von langsamer Gas gibt. Also es ist immer wieder beeindruckend, so ein Ding zu fahren. Wir sind jetzt schon wieder bei 200. Und es ist so leichtfüßig, es ist so easy für das Auto. Das ist auch wirklich das, was ich immer wieder, also ich liebe das Auto. Und wirklich nach 1,5 Jahren, nach 50.000 Kilometer, wüsste ich immer noch nicht, in welches andere Auto ich irgendwie einsteigen wollen würde und genau dasselbe Gefühl hätte. Also momentan gibt es kein Auto. Doch, der Porsche Taycan Turbo ist. Ja, okay, aber ist mir zu teuer. Ja. Ne, also du kriegst ja dasselbe Auto, also von der, ne, klar, Fahrwerk ist noch mal ein bisschen... noch mal ein bisschen besser, aber das ist mir der Aufpreis nicht wert an der Stelle. Nee, mir auch nicht. Plus, ich habe nicht die Software. So. Also wir spüren, wir sind schon wieder bei 220, mal eben ganz kurz, also echt toll. Wir haben hier eine leichte Vibration im Fahrzeug, dauerhaft. Okay. Du hast dich wahrscheinlich dran gewöhnt. Ja. Und das kommt von der Antriebswelle. Okay. Hast du das Gefühl, dass du das Lenkrad gerade hältst, wenn du gerade fährst? Ja. Ja? Ja. Okay, krass. Es ist ganz schwer darzustellen mit dem Lenkrad, wie ist es für dich gerade oder nicht. Meins sitzt exakt genauso. Und ich habe meine Spur, das ist auch ein Riesenthema bei Tesla, schon einstellen lassen bei Profis. Und ja, ist gerade so ein Skoda hinter uns, der wollte mich jagen, hat aber wirklich gar keine Chance. Das ist das Schöne am Plaid. Wir hatten schon mal einen R8, da saß einer alleine drin, wir waren zu viert im Auto und bis 260 sind wir den noch weggefahren. Ne? Also selbst sowas hat dann keine Chance. Okay, aber weil ich hatte das Gefühl, dass ich das ist so geil. Jetzt fährt er vorbei. Ich hatte das Gefühl, dass ich das geändert hatte, aber also die Stellung leicht nach rechts. Aber wenn du sagst, das ist... Ja, hatte ich auch, ist aber richtig so. Okay. Okay. Es ist wirklich schwer. Du hast ja hier mehrere Diagonalen. Ne? Du hast ja hier gar keine. Es gibt hier nicht eine, außer diese hier, eine gerade Linie. Ja? Und an dieser Linie, an dieser Chromlinie musst du dich orientieren. Okay. Und dann passt es. Ja? Okay. Und wenn es wirklich 1 Grad oder ein halbes Grad falsch ist, lebt damit. Ja. Weil wenn du es umgestellt hast, stimmt wieder irgendwas nicht, wo du denkst, jetzt hätte es doch ein Viertelgrad wieder mehr rechts. Lass es. Aber fährt gut. Wie gesagt, wir haben diese leichten Vibrationen. Es ist nicht ungewöhnlich. Gestern hatte ich das. Ist es ein weißer? Nee, der ist grau. Der ist grau. Ja, ich hatte gestern einen weißen Plaid da mit 24.000 Kilometern und der hatte das auch mit dieser Antriebswelle. Es ist ja ein bekanntes Problem bei S und X seit Beginn der Zeitrechnung, dass die Antriebswellen vibrieren. Das hat mehrere Gründe. Wir können da jetzt ganz tief ins Detail gehen. Also es kommt aus der Drive-Unit hauptsächlich. Da ist ein Teil, was etwas Spiel hat. Das könnte man ändern, aber Tesla sagt wohl, geht so auch. Okay. Oh, hier, die Rocker kommen. Guck mal. So, dann wollen wir mal den Autopilot checken. Fährst du viel im Autopilot? Nein. Ich fast nur. Ich ganz, echt wenig. Ich bin dafür zu unruhig, sage ich dir ganz ehrlich. Für mich müsste er viel aggressiver sein, sage ich mal. Sprich, schneller beschleunigen,
Spurwechsel schneller machen. Ah ja, wie alt bist du nochmal? Ich bin auch 35. Okay, das ist unterschiedlich. Ich bin 55. Ich muss tatsächlich sagen, in deinem Alter war es für mich genauso. Heute genieße ich wirklich das Behäbige und das Ruhige. Ich weiß ja, alles klar. Okay, ja, ich bin bei dir. Ich genieße aber, also ich kann das nachvollziehen und ich kenne auch viele Leute, die es wirklich eben so aktiv nutzen. Ich kann auch immer nicht in diesen Diskussionen mit Autopilot, hier mit Phantombremse, und da kann ich mal nicht mitreden, weil ich habe sie nicht, weil ich es so wenig nutze. Selbst irgendwie, wenn wir in Rumänien oder Osteuropa eben unterwegs sind, wo du jetzt nicht schnell fahren kannst und die Leute auch auf Autobahn zumindest entspannter fahren, Landstraße ist wieder ein anderes Thema, selbst da kann ich ihn nicht anmachen, weil ich dieses Fahren so genieße. Ne? Ich fahre auch 50% meiner Zeit ohne Musik, ohne Podcast, ohne alles, weil ich es einfach nur genieße, vor mir hinzufahren. Und dann wäre das mit dem Autopilot, würde man was verlieren. Ja, tatsächlich geht es mir auch so. Ich habe fast auch nur noch ruhiges Fahren und genieße, kann meinen Gedanken folgen, was sehr, sehr schön ist, sehr angenehm ist. Und dazu nutze ich auch den Autopiloten. Aber ich habe hier eine Vibration im Lenkrad, eine dauerhafte, wenn du hier oben aufs Hörnchen guckst, kannst du sehen, wir fahren 130 und es vibriert. Ja? Das ist eigentlich ein Zeichen dafür, dass die Spur nicht richtig eingestellt ist. Normalerweise ist es so, dass jetzt jeder sagt, die Diskussion hatte ich mit Tesla auch, die Reifen müssen ausgewuchtet werden. Ja, ist oftmals ein Fehler, allerdings dann vibriert das nicht mehr bei 130, sondern es fängt bei 80 an und hört dann meistens so bei 100, 120 auf. Mhm. Und es ist meistens ein Zeichen dafür, dass die Spur nicht stimmt. Okay. Ne? Die ist zu weit offen und müsste etwas enger gestellt werden. Das ist die Erfahrung, die ich gemacht habe. Ich habe das bei meinem Palladium, als der kam, genau das Gleiche gehabt. Habe das bemängelt. Dann haben sie mir gesagt, ja, müssen wir Reifen auswuchten. Ich sage, nein, braucht ihr nicht. Bitte die Spur einstellen. Haben sie dann auch gemacht. Wollten mir das Datenblatt dazu nicht geben, zur erfolgreichen Spurfeststellung. Habe gesagt, ich muss das aber haben. Ja, gibt's nicht, doch, gibt's, will ich haben, sonst haben wir ein Problem. Haben sie dann mir auf den Fahrersitz gelegt von Tesla. Und da habe ich dann auch schon gesehen, auf den Daten stimmt immer noch nicht richtig. Ja? Und dann bin ich zu meiner Werkstatt hier in der Grotkoppel gefahren zur Firma Henkel, wo ich mit denen zusammenarbeite, die dieses Messgerät hat. Ich habe keine Spurvermessung, weil das nicht meine Arbeit ist. Und dort habe ich gesagt, nimm dir mal Zeit. Und was du mit deiner Hilfe berechnest, ist mir jetzt nicht so wichtig, aber nimm dir Zeit und versuch, die Daten zu erreichen. Weil du kannst diese Achse im Tesla Model S, 3, Y super einstellen. Spur, Sturz, Vorlauf, alles kannst du einstellen, Nachlauf. Und was du brauchst. Und wenn du dir die Zeit nimmst, hast du danach ein ganz anderes Auto. Ja? Okay. Und das haben die gemacht bei meinem. Und top. Okay. Ja gut, ich bin gerade überlegen, ob ich das... Also also kann sich eine Spur während jetzt 50.000 Kilometer verstellen? Ja, schon, ne? Ja. Also dieses Vibrieren ist mir auch schon mal aufgefallen. Und ich könnte jetzt auch nicht sagen, ob das mit 10.000, 25.000 oder 30.000 Kilometer war. Das weiß ich nicht, ob das eben von Anfang an war. Hier jetzt zum Beispiel 80, absolut ruhig. Ja. Also absolut ruhig, das ist ein ganz klares Zeichen. Es sind nicht die Räder, die ausgewuchtet werden. Wir fahren jetzt eigentlich mal meine eigentliche Prüfstelle. Ich wollte eigentlich noch mal ein bisschen Plätt fahren. Also jetzt fahren wir meine normale Prüfstrecke. Da kommen wir dann noch mal in die Holpergeschichte und ein Kopfsteinpflaster und was ich da alles habe auf dieser Strecke. Und dann hören wir uns noch mal das Fahrwerk an. Aber eindeutig, hier können wir es jetzt ganz schön simulieren. 80, nichts. Guck mal, absolut ruhig. Ja? Ja. So, jetzt geht es schneller. Jetzt fängt es an hier. Ja. Siehst du? Ja. Und das ist eine Spurentscheidung. Aber es ist jetzt nichts Kritisches. Also im Zweifel geht das auf den Reifen. Oder wie kritisch auch würdest du? Fast gar nicht. Ja, ein bisschen. Klar, der rasiert natürlich dann, wenn er flattert. Aber es ist so wenig. Wir gucken uns hier nachher an. Generell würde ich mir das keine Sorgen machen. Mich nervt es halt einfach, weil du fährst ein teures, gutes Auto mit einer super Performance und das Lenkrad vibriert. Ne? Das ist kein 82er Golf. Und deswegen darf das nicht sein. Bei mir ist es auch weg. Ich bin zufrieden. Ich empfehle halt jemanden, also allen, da gibt es ja diesen JP irgendwo im Kölner Raum.
der Achsvermessungen macht. Der hat sich da richtig bei Tesla drauf spezialisiert. Okay. Kann ich jedem empfehlen. Der Mann ist gut, der macht da tolle Sachen. Oder auch hier die Firma Jörs in Lübeck bei uns macht das auch mittlerweile mit einer neuen Achsmessanlage. Ich sage, bei 80% aller Tesla ist die Achse nicht richtig eingestellt. Was meinst du, woran das liegt? Also sind dann die Instrumente im Werk falsch oder woher kommt sowas? Also andere Hersteller bekommen es ja hin, oder nicht? Ja. Weißt du? Ja, ja. Also hier ist irgendwas vorne links, ne? In deiner Achse nicht ganz in Ordnung. Deswegen musst du Kopfsteinpflaster fahren. Das ist diesen Ton kriegst du nur, oder die Frequenz kriegst du nur auf Kopfsteinpflaster. Und jetzt kommen die fiesen, aber auch da hört man es deutlich. Ja, also vorne links kann ich dir schon mal was sagen, ist was ausgeschlagen. Okay. Vielleicht können wir es nachher sehen. Die Achse hängt natürlich bei uns auf der Bühne und ist voll unter Last. Aber generell müsste man es eigentlich prüfen können. Ob es ein Querlenker ist, ob es eine Koppelstange ist oder ein Federbein-Domlager. Federbein-Domlager gehe ich mal von aus, jetzt, dass es nicht ist. Aber ich muss jetzt die Sachen einmal aufschreiben, die wir jetzt haben. Wir haben ja einmal das Vibrieren im Lenker, wir haben das Vibrieren aus der Antriebswelle und das Klappern vorne links. Das ist mir tatsächlich, weiß nicht, vor 3 Wochen oder so ist mir das aufgefallen, da bin ich Kopfsteinpflaster gefahren. Da hatte ich das auch gehört, dieses vorne links. Das war, als ich langsamer gefahren bin, war es auch noch mal ein bisschen deutlicher, glaube ich fast. Also man muss sagen, der Wagen war ja auch, also der war nie bei einer Inspektion oder sowas, wo sowas kontrolliert wurde, sondern ich war... Oh, meine Fresse. Das ist so brutal. Also, gerade als Beifahrer, ne? Ja. Als Fahrer ist natürlich einfach. Dein Hirn weiß, was gleich passiert. Genau, du weißt gar nichts. Ich ne? weiß nichts. Das Ja. ist völlig aus dem Nichts. Ja, okay, das habe ich so ein bisschen befürchtet. Aber wie gesagt, der Wagen hat 50.000 Kilometer runter, wurde sich nie angeguckt. Hast volle Garantie, alles gut. Ja. Der Hersteller hat dir ein Leistungsversprechen gegeben, dass das Fahrzeug 80.000 Kilometer oder 4 Jahre, je nachdem was zuerst kommt, ein gutes, qualitatives Auto verkauft hat, wo solche Mängel nicht sein dürfen. Ja? Reifen sind klar, ständiger Kontakt zur Straße, Bremse auch, das unterliegt nicht der Garantie, aber sämtliche Fahrwerksteile und was wir sonst so haben, Motoren und so weiter, das ist in der Garantie mit drin und wenn es eben ausgeschlagen ist, dann war es wohl nicht so richtig gut in der Qualität und muss ausgetauscht werden. Hattest du das schon mal jetzt bei einem Plaid? Das Klappern vorne links noch nicht, nein. Ich habe meistens hinten Klappern und ganz oft auch Knarzen. Fährst du den Bildschirm immer mit dich? Nee, immer zu mir meistens. Okay. Was zum Beispiel gerne mal klappert, ist das Ding hier hinten. Okay. Das ist bei dir Plastik, das Fest. ja. Ja, das klappert ganz oft. Dann hinten die Aufnahmen der Sitze. Da sind so Bügel, wo der Sitz einrastet. Da klappert es gerne mal. Ebenso an den Türen. Ja, das hatte ich tatsächlich. Hinten rechts meine Tür, die hat sehr geknarzt. Ja. Und das haben sie aber gelöst. Ja, das ist. Eigentlich braucht man da nur, so haben wir es immer gemacht. Früher bei Mercedes war das auch öfter mal. Machst du so ein kleines Stück Tape um diesen Chromrahmen, wo die Tür einrastet. Fällt gerade der Name nicht ein. Und dann ist das auch weg. Okay. Ja, weil das Auto arbeitet ja immer, ne? Ja. Das hatte mich dann irgendwann echt ein bisschen genervt. Und ich bin, wie gesagt, ich nutze ja mein Auto. Ne? Es ist jetzt auch nicht in einem schönen, sauberen Zustand. Nee, tatsächlich. Höre ich da Kritik raus, wie ich mein Auto behandle? Ganz deutlich. Ja, Da musst du mal an meinen gucken. Ich glaube, ich bin da aber, ich weiß es. Ich nutze es. Ich liebe es einfach. Es ist einfach, dass ich nicht viel drum kümmern muss. Hin und wieder mache ich es mal sauber, aber es ist keine hohe Priorität für mich. Immer dass es wie sauber geleckt. ist. Meiner immer wie aus dem Werk. Da steht er. Da steht er. Ja, man sieht schon. Ja. Nee, das ist bei mir, es wird genutzt. So, es ist ein Fahrzeug, um von A nach B zu kommen. Deswegen liebe ich aber auch, glaube ich, Tesla, weil ich mich nicht mit Inspektionen und sowas rumschlagen muss und Rückrufaktionen und dergleichen. Ja. Und es einfach immer funktioniert. Ja, das finde ich auch gut. Das hat mich ja wieder von Porsche zurück zu Tesla gebracht. Diese Peripherie. Das heißt Inspektionskosten, Over-the-Air-Updates kommen kostenfrei. Du hast ab und zu mal alle paar Monate oder alle paar Wochen ein ganz anderes Auto, so zumindest gefühlt.
Und ich brauche nicht zum Porsche fahren und mir 700 € für eine 30.000 Kilometer Inspektion bezahlen, wo eigentlich nur auch unnötig alle 2 Jahre Bremsflüssigkeit gewechselt wird. Das muss nicht sein, du kannst die Hygroskopität ja messen und sehen, dass die Bremse dadurch, dass du Elektroauto fährst, ganz anders beansprucht wird, wie jetzt bei einem 911er. Da musst du dann auch die Bremsflüssigkeit nicht alle 2 Jahre wechseln, sondern vielleicht mal alle 4, aus Sicherheitsgründen. Selbst dann ist sie oftmals noch gut. Und das sind so Sachen, die mich dann auch wieder zurück zu Tesla gebracht haben. Also ich hatte mich ja als eigenes Fahrzeug, was ich fahre, 2020 gesagt, weil ich die Auslieferungen von 2019 und 20 aus Amerika, die Model 3, die waren teilweise so schlecht, in der Qualität, von so einen hatte ich auch, oder hatte ich auch mehr, 2 oder 3. Dass ich echt enttäuscht war und ich konnte es nicht mehr ertragen, was meine Kunden da alles ertragen müssen. Und da habe ich gesagt, gut, ich kaufe mir jetzt einen Porsche. Und dann war ich ja auch zufrieden. Aber nach 3 Jahren kam ich dann doch wieder zurück, hatte ich einen Model X in den Fingern und dachte mir, oh ja, der ist doch ganz geil. Und deswegen fahre ich wieder Tesla, weil das Gesamtpaket ist einfach unschlagbar. Ja, das ist, ne, also ich hatte ja auch für 6 Monate, hatte ich ja einen Taycan und das war ein cooles Auto. Nun haben wir natürlich immer die Herausforderung, dass wir auch nach Rumänien gefahren sind die letzten Jahre. So, das wäre heute, glaube ich, auch mit dem Taycan kein Problem mehr. Aber wir haben halt einmal diese unfassbar schlechte Erfahrung gemacht, wo wir die Strecke gefahren sind, wo wir wirklich eine Problemladesäule nach der anderen hatten und ankamen und die war defekt und das stand nirgendwo und solche Sachen. Das wird sicherlich heute besser sein und irgendwann müssen wir es auch nochmal testen. Aber wir fahren halt seit 3 Jahren mit Tesla, also mit dem sind wir jetzt schon 3-mal und 2-mal davon bis ans Schwarze Meer gewesen und wir haben nie nur ein einziges Problem. Hassle-free. Es funktioniert einfach und das war beim Taycan eben nicht meine Erfahrung, was eben Ladesäulen anging. Da habe ich wirklich echt schlechte Erfahrungen gemacht. Was aber auch, der Wagen war 5-mal in der Werkstatt wegen Software-Updates, weil Plug-in-Charge nicht funktioniert und die nicht wussten, warum. Und diverse Sachen. Ich habe eine Rückrufaktion, bis heute kommen ja noch Rückrufaktionen. Und das war für mich der Punkt, wo ich gesagt habe, so nee, lieber nicht. Und dann eben, klar, der neue Taycan sieht sexy aus, hat dann genauso viel Leistung wie hier. Ist interessant, aber nee, ich bin nicht bereit, das Geld zu zahlen. Ich kann das mal kurz erklären. Du guckst ja nach vorne raus. Ja. Da ist der Tesla in allen Sachen überlegen. Ja, er fährt schneller, ist billiger, die Software ist gut, das funktioniert alles. Aber wenn du das Gesamtpaket siehst, ist der Taycan für mich das hochwertigere Fahrzeug. Ja, Baumaterial, gute Materialverarbeitung und so weiter. Was ich auch immer dachte, was sich jetzt ergeben hat, nicht so ist, ich dachte, wenn ich einen Taycan kaufe, habe ich ein hochwertiges Fahrzeug, was einen geringeren Wertverlust hat. Das ist nicht so. Eingetreten? Das ist nicht eingetreten, nein. Ich habe ja tatsächlich mit unserem Taycan, ich habe noch nie ein Auto gehabt, wo ich so viel Verlust gemacht habe. Ja, das ging ja durch die Presse. Hätte, ja. Deswegen behalten wir ihn. Ja. Aber das ging in meinem Leben immer anders, dass man ein Auto gekauft hat, man hat es ein Jahr gefahren und mit fast den gleichen Betrag verkauft, wenn man ihn gut eingekauft hat. Das ist mit dem Taycan nach hinten losgegangen und das hätte ich nicht erwartet, viele andere auch nicht. Ja. Was natürlich jetzt aber auch gerade sehr schade ist, ne, weil es natürlich völlig durch die Medien ging und irgendwie jeder davon weiß, der neue Taycan verkauft sich so grottenschlecht. Also wenn du da Zahlen siehst, das ist eine Katastrophe. In China sowieso nicht, verkauft er sich nicht. Aber auch hier die Zulassungszahlen. Normalerweise kommt ein neues Modell und du hast einen Peak bei den Zulassungen. Beim Taycan ist das jetzt ausgeblieben. Hier ist aber genauso. Auch der verkauft sich nicht gut und hat auch einen sehr hohen Wertverlust. Ich frage mich ja sowieso beim S und X, wie lange Tesla das noch machen wird tatsächlich. Ich glaube, die stellen sie irgendwann ein. Das denke ich nämlich auch. Ja. Also der einzige Grund, warum das S und X noch aktuell spannend sind, wobei deins eher weniger, weil der Antriebsstrang, den wir hier haben, mit den 3 Motoren, ist derselbe wie im Semi. Das sind auch 3 Motoren. Und das heißt, sie haben da wieder Economy of Scales, weil sie den Semi sowieso bauen wollen und da natürlich nochmal eine andere Marge haben als hier. Hier haben sie deutlich mehr Wettbewerb als jetzt beim Semi. Ja. Deswegen, sie konnten den Antriebsstrang hier entwickeln und gleichzeitig im Semi benutzen. Ja, schlauer Gedanke, bin ich noch gar nicht drauf gekommen. Definitiv, gut, ja. Ja, hochskaliert. Wenn du immer hier so die Hand vorhältst, glaube ich, dass das dann fokussiert. Kann das sein? Weißt du? Ja, so, ich kann nicht ruhig sein. Nee, das sollst du auch nicht, aber... ich hole mal auch das Bild. Guck mal, ich bewege meine Hand. Ja, du bist immer hier vor meiner Fresse. Die ganze Zeit schon.
Okay, dann rede ich jetzt für eine Weile so. Um das auszugleichen hier, gleiche Bildschirmzeit. Was hat Elon gesagt? Die Entwicklung in China ist so schnell, da können die nicht mehr mithalten. Also Tesla wird in eine andere Richtung eingehen irgendwann. Ja. Robotaxi, Optimus, sowas, da geht's hin. Ja, dann werden wir Tesla gar nicht mehr wiedererkennen. Das ist doch das Schöne an Tesla. Ja, das ist spannend. Ja. Stell dir mal einen deutschen Autohersteller vor, der plötzlich Optimus baut. Ja, genau. Geht gar nicht. Nee, Toyota geht gar nicht. Hyundai, glaube ich, war nicht Hyundai auch? Hyundai hat Boston Dynamics gekauft, so war das. Ja, die haben Boston Dynamics, das wissen die wenigsten. Aber ganz ehrlich, Boston Dynamics ist halt aber auch so eine Firma, die einmal im Jahr irgendwie ein witziges Video rausbringt, aber kein Schwein weiß, wo eigentlich wo werden sie effektiv eingesetzt. Ja. So. Ja, es ist genau so. Es sah toll aus, ne? Ja. Und hat für einen, der sich dafür interessiert, eine ganz besondere Wertstellung. Ne? Oh, ja. Guck mal, Boston Dynamics, die haben es drauf, die können das schon alles. Ne? Aber wie du sagst, es kam immer nur ein Video, es wurde gehypt ohne Ende. Im Endeffekt weiß keiner, was meine ich eigentlich. Ja, irgendwie so ein Hund, der dann irgendwie... Genau. Keine Ahnung, ja. Naja, okay, aber so ist das eben... Guck mal hier, ich habe da sogar noch Spinnenweben. Ja, Wahnsinn. Ne? Ist echt gepflegt, das Auto. Wollt ihr mal hier in den Fußraum gucken? Macht das doch mal bitte. Guckt doch mal hier in den Fußraum. Das ist wirklich unglaublich. Schön, oder nicht? Du willst gar nicht nach hinten gucken, wo Aki immer sitzt. Hier sind noch Hundehaare. Es ist halt für mich, das hatte mein Vater auch immer gesagt, es sind halt Gebrauchsgegenstände. Ja, aber mein Vater hat das nicht zu mir gesagt. Er hat gesagt, alles, was du dir gekauft hast, solltest du auch wertschätzen und auch so behandeln. Ich wertschätze ihn unfassbar. Ich wertschätze, aber eben anders als ich. Dass er so wenig Pflege braucht und trotzdem nicht immer von A nach B fährt. Das war jetzt der erste Teil von 5 Videos. Ich habe mich entschieden, die aufzusplitten, denn sonst wäre das länger als ein Fußballspiel geworden. Der Wagen kommt noch auf die Hebebühne, wir gucken uns die Batterie an, wir gucken uns den Service-Mode einmal an. Es wird also echt spannend. Abonniert den Kanal, damit ihr die Videos nicht verpasst. Vielen lieben Dank nochmal an dieser Stelle an Owe. Und ja, wir sehen uns dann im nächsten Video, würde ich sagen. Das wird ziemlich cool. Ich bin gespannt auf eure Kommentare. Wir sehen uns. Bis denn. Ciao.